Stop the genocide. Legitimizing and hiding in the media the ongoing genocide. Unsere Regierung und unsere Gesetze sind kein Leitfaden für Menschlichkeit, Gerechtigkeit und Moral. Das ist ja schon fast Propaganda. War das zum ersten Mal? Ja. Die Dinger gehören Krass. nicht zu uns. Ach so? Die wurden einfach irgendwie quer hier verteilt und versteckt.